Hallo und herzlich willkommen hier zu einem brandneuen Spiel hier auf meinem Kanal. Wir spielen heute Mouse Your Friends. Das Spiel erklärt sich nachher von selber. Ich will da gar nicht näher drauf eingehen. Das ist lustig genug. Das ist just for fun. Da gibt es einfach eine Folge, dass ihr mal seht, um was es hier geht. Mit dabei sind vier Jungs von mir. Auf einmal als Erstes ist der Sasa da. Salut, Sasa. Salut. Der Sasa ist von der Swiss DC Community. Das ist die Schweizer Dota Community. Geht mal schauen ins Internet. Fantastisch. Als Nächstes der Patschke. Hi, Patschke. Salut zusammen. Und der Spanky. Der Spanky kennen wir ja. Hoi, Spanky. Howdy ho. Howdy ho. Jetzt mache ich mal ein Startmatch. Schau zu. Ich hoffe, ihr habt Freude. Wir werden es nicht töten vor Lachen. Nein, das ist das Spiel. Ich glaube, es kostet keine 10. Wie teuer ist es eigentlich? Weiss es einer? Ich glaube, keine 10er Not. Ich weiß gar nicht. Ich glaube, ein Vierpack gesehen, wo ich es gekauft habe. Nicht? Also das Spiel heisst Mouse Your Friends. Der Rest ist einfach eben hier in der Mitte. Wer ist jetzt gerade dran? Ich bin dran und da geht das Wort an. Ich mit Maus und Tastatur. Hey, ja. Oh, schöne Pose, die ich gekriegt habe. Team Patschke. Das Ziel ist eigentlich, hier ist so eine Case. Und man muss so hoch wie möglich. Muss man da kommen. Mouse Your Friends. Läuft hoch als Linie oder? Ja. So, und jetzt. Bist du ohne Gamepad? Oh, zieh noch ein bisschen. Ja, oh. Ja, klar, das Oh. war vorbei. Oh, nice. Team Spanky Ham. Oh nein. Ah, je, so. Das fällt ja schon höher gut an. Aber Wenn ich hübsch. den anschaue, kommt mir einfach nur der Kasterli in den Sinn. Nein. Nein. Team Spanky. Das Einzige, was es braucht, ist, wie ihr gerade gesagt, WASD und Maus. Nein. Das klebt das dumme Bein. Beziehungsweise linker Stick auf dem Gamepad und die vier farbigen beim Xbox Gamepad. Genau. Oh, es ist das Ja, erste Mal mit Spanky. dem Xbox. Zieh, Spanky. Gamepad von mir. Es ist das erste Mal. Halt noch ein bisschen Geduld. Ich sehe bei euch nur WASD. Wow, das ist jetzt sehr elegant gewesen. Aha, das ist nice. Und. Du schaffst es! Ja, oh! Hey, drück, Komm schon. Drück! Hey! Hast noch 40. Ah, ist drüber. Hey, ist noch Also. Zeit. Oh Am Anfang mein ist es Gott. relativ locker. Aber ja, gleich so meine Schwierigkeiten im Moment gerade. Ja, am Anfang Also- ist es mega. Wir sollten anmerken, das Hey. Traumspiel von jedem Physiotherapeut. Oh ja. Dann, Hulu, jetzt bist du dran. So. Also, wieder mal ein bisschen die Tasten anschauen. Hä? Hübsches Männchen, du. Aber irgendwie, ich bin mit der Tastatur noch besser. Warte, jetzt muss ich einfach mal noch W loslassen. Er ist so über. Ich glaube, er gewohnt sich, Spanky. Ja, danke auch. W. Ihr schwingt ein bisschen zu viel an, Hulu. Ja, warte jetzt. A weg. So. Dann nehmen wir den. Jetzt redet Jupp. man Französisch da, hä? Avec. A weg. Weg. Nein, Dann W lösen. A weg. Dann nehmen wir den. Das ist der er Luft. fährt doch einfach viel Oh. zurück. Nein! Voilà. Nein. Nein. Da S müssen wir weg. jetzt Tarzan-Geräusche einblenden. Ist Oh. schwieriger, als es aussieht. Hey! Oh, und Schauen. dann komm. Oh, das ist Mit schön. dem Oh! Hey! Oh. Oh, der Nächste ist dran. Nein, das Spiel, das ist göttlich. Wenn ihr ein paar zusammen seid, tut euch suchen. Das ist wirklich, das ist Hammer. Wie sie immer schön klatscht, hä? Und dann vor allem immer der Gucker so im Kreis wettelt. So scheiße, Mann. Oh mein Gott. Was ich lustig finde, ich sehe bei euch allen die WASD-Anzeige. Die auch noch mit Gamepad spielen. Ja. Ah ja, okay. Ich sehe es bei euch mit WASD und bei mir mit der Xbox Genau. Anzeige. Ah, Oi, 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 oi. Team Patschke. Mit kreisenden Riesengucker, Mann. Ah, yeah. So scheiße, Mann. Das ist so geil. Deo. Oh, hopp. Oh, edel. Also Spider-Man ist ein Scheiß dagegen. Ja, Bei mir- Spider-Man kann noch etwas lernen da. Ja, Bei mir hat Lehre definitiv. gemacht, weißt. Du bist der Master von Spider-Man. Aber wir spielen hier das Prequel zu Spider-Man The Movie. Ja? Team Spanky Ham. Hast du eigentlich noch andere Figuren oder sieht da jeder aus wie der aus dem Kasperli-Theater? Oi, wieso, ey? Das ist doch originell. Ja, das stimmt. Das ist wirklich originell, ja. Hey, Das erinnert irgendwie an die Simpsons-Folge, da haben wir herausgefunden, dass er ein Waschmittel ist in Japan. Oh ja. Ja, das ist geil. Ja, aber musst mir die Augen anschauen, es sieht genau Ja, so hat aus. etwas, ja. Ja, Waschmittel in Japan. Sorry, dass ich jetzt heute da ein bisschen Schleichwerbung mache, aber wenn ihr mal wollt, der Anulu ist ja mal in Japan gewesen, wenn ihr mal das Video wollt schauen, geht auf meine Seite, scrollt ein bisschen nicht sein, Real Life. Lustige Videos über Japan. Oh, Schneidersitz in der Luft, nicht schlecht. Ja, das musst du jetzt erst mal herbringen. Ja. Also das ist hohe Kunst. Das ist reine Körperspannung. Yep. Ja, die Körperspannung olympiareif. Spanier können noch was von uns lernen, oder? Nicht nur die Spanier. Wer hat der streckst jetzt da noch einen? Nicht? Gut. Das geht noch ein. Das geht noch ein. Oh, nice, Spanky, Schön. you're so Sehr good. schön. Also jetzt A. B. Nein, ja, das Boden. Hallo. So. Also, Ist es echt Stopp im Der K.O.-Prinzip, wenn wir vier Stück sind? WS, Ja. W weg. Könnt ihr messen? K.O.-Prinzip. Du könntest Okay. aber auch Teams einstellen. Den loslassen. So. Hast du nicht A? umgegangen? Drück behalten, dann ist auch die W Oder los. halt bis der A. Letzte steht. Hey, Oder gut. halt. Ja. Jetzt der A weg. Das hat ein längeres Video. Jetzt komme ich einfach nachher, was du vorher gemeint hast, Spank. Du schwingst ein bisschen. Ich dachte, was, jetzt Französisch. E, D weg. S. Sehr schön. E. Wieder so. Wieder so. E. Wieder so. Hey, warte jetzt. Entschuldigung. E. A weg. Hä? Ha, weg. Tut das nicht weh beim So. Arm? Nicht mal viel. Das sieht irgendwie nicht. Warte ein jetzt. bisschen komisch Wieso, aus, ja. wieso klebt jetzt 2 wieder da? Warte jetzt noch A. So. Das W hat W. 2 hat W. Jetzt sind wir da Zwei noch die hat W. Greifen. So, sind wir das S weg. Ah, Nicht da A bin ich weg, aber ganz sondern hoch S weg. raus, du. Es weg. Hey, jetzt müssen wir schauen. A weg. Oh. Oh. Oi! Oh, viel Spaß, Jungs. Der Saso. Ich Also, habe so die viele schöne Figuren gemacht. Ich könnte ihm schon mal einen anderen geben. Hast du auch alle ins gleiche Team da? Ja, ich glaub's. Saso sieht aus, als hätte er extreme Schmerzen. Hey, da lang mir nicht unter das Röckchen, der Kollege. Nein! Ja, vor allem hast du gesehen, wo dein Hut geklebt hat. Den Hut würde ich dann chemisch reinigen. Da. Ja. Nein, das ist ein Schutzhut, weißt du? Der kommt nicht näher. Gut, ja, dann kannst du ja fortschiessen nachher. Ja, genau. Ja, die findest du ja ganz günstig. Die gehören immer im Bund. Ja, yeah. Ja. Uhuhu. Banki, du hast eine super Haltung. Gell? Ja. Hahaha. Ei, ei, ja, ei, ei. Jetzt klebt noch der Weh. Nice, wow. Mit gleichzeitig starten. Wow. Okay. Uga. Uga. Team Patschke. Nein, das ist falsch richtig. Es wird nur besser. Ich höre nicht von uns am Rumklicken da. Oh. Ja, gut, das geht jetzt aber schnell. Ja, ich bin zackig. Oh, holy shit. Ja, das geht schnell, du. Wenn ihr Muss dann noch... vorsichtig sein da. Habt ihr noch immer? Ja. Das in die andere Richtung. So. Bah. Innen. Also mal halt an der Haxe. Kommentier das jetzt nicht. Das ist Haxe-Climbing. Zack, So immer gleich mit möchte allem ich auch sein. Kletter. Oh, Oh, sehr Mount schön. the Hacks. Hey, In Spanky. Breakdance-Haltung. Huh. Machst. Sag mal, aus welchem Land kommst denn du? Das ist eine interessante Fahne. Keine Ahnung. Oh, das hat noch etwas. Der Gerardo Kumländer. Hopp, ninne, hab dich. Gerardo, da kann sich nicht schlecht darstellen bis jetzt. Hau du zum Schlag, hau du zum Schlag. Oh nein! Oh, nein! Das war so nicht geplant gewesen. Also Arno, dein Figürchen sieht ein bisschen sehr glücklich aus, nur um das festzustellen. Ein bisschen. Sinus Spanky. Hopp. Oh, sehr Oh, Ja, schön, ja. Das ist edel gesehen. Oh, Nein, nein, lass los. Genau. Das sieht schmerzhaft aus. Und wieder der Gucker im Kreis, Mann. Schaut euch das mal an. Nein. Das muss ich ja zensieren im Video, da muss ich ja Balken drüber legen. Na komm jetzt. Zwei. Spanky noch 10, Du kannst ihn, 9. Oh, das Ich langt nicht. noch. Du, das langt noch. bei der Teamgenerierung kannst du ihn, glaub, durch einen Fisch ersetzen. Man könnte ja So, auch ho! eine Schiene machen. Oh, da ist jetzt höher Kraft. Ja. Oh, da sieht interessant aus. Oh, der rote Einzelgänger. Mit Robinson dem weißen Crusoe. Bartli, mit dem grauen Bart. Der Hermit. Der Bart. Mount Your Friends Hermit. Vor allem ist er sehr eitel, weil die Haare sind gefärbt, wenn der Bart so grau ist. Mhm. Hehe. W weg. A weg. Mit dem Hup. Ja, aber nicht grad. Hey, Anton, der hat keine Ahnung, was er muss machen manchmal. W weg. Meinst du, das ist wirklich Wir der haben Teufel? alle keine Ahnung. Nein, aber jetzt wieder. W weg. Soll ich mal die Spielfiguren Oh. ein bisschen geistig zitieren, was es gerade über dich denkt, Anu? Nicht mal vielleicht. Mach schnell, ich mag nicht mehr. Deckel noch mal, bist du so blöd, die ganze Zeit die vier Tasten zu verwenden? D weg. A weg. Dann mit dem W. Hup. Das ist schon ein bisschen ein exhibitionistisches Spiel. Ich glaube, Ja, Ja, gestört. es wird jetzt nicht mehr lang gehen, bis der Erste rausgeht, habe ich das Gefühl. Ja, jetzt ist er gleich fertig mal. Oh, komm schon. Oh, nein. Nein. Hey, hab dich doch. Du Flock! 10 Sekunden an. Oh, Du musst nur Ah. raufkommen. 7, 6, 5, 4. Ui. Minimalist wieder. Ja, der letzte Drücker, ja. Lieber mit dieser Körperhälfte als der anderen, oder? Mhm. Definitiv. Aber genau dort, hä? Es war Oh, da ist einer schnell unterwegs. Gut, dass man sich heben kann. Ja, da ist einer schnell Das ist sehr unterwegs. schnell. Einfach nicht wieder Hey. runtergehen, also, gell? Wow, da liegt einer vor. Du. Oh ja, aber wie du? Wapp. Ah, noch mit 35 Sie hat Sekunden extra Reserve da. Wow. Nicht schlecht, du. Ja. Mhm. Bin langsam drinnen. Ich hatte jetzt vorhin noch richtig Vorsicht. Panik gehabt, dass ich die Runde versau. Weil da nur so wirklich auf den letzten Druck raufgekommen ist. Jo. Ja, ich bin ja was nicht der meinst du? Schnellste. Oh mein Gott. Ich glaube, das wird sich einfach mal von den ersten zwei entscheiden zwischen dem Spanky und mir. Das ist jetzt ein guter Lauf bis jetzt, das Spanky. Was bin ich? Ah, das Ja, bist du, schon. ah, sorry. Du Patschke. Ja, dann erklärt er etwas. Er hat mich nämlich fertig gemacht, wo wir es zusammen gespielt haben. So. Der Enrique Alonso. Ah, ich sehe schon, es wird ein hartes Duell am Schluss dann. Also, das Haarduell noch zwischen euch zwei. Ja, du sagst jetzt, das wäre schon draussen. Ja, Wow, noch mit 40 Sekunden Reserve ich glaub, für doppelt. mich ist jetzt dann auch fertig. Da. Oh mein Gott. Hast du Ja, Ich kann noch Spiele machen dort. Leck doch mir. Hey. Hey, ja, Spanky, Spanky, Spanky. Weißt du, wenn du Ziehen. gut raufkommst, kannst du noch richtig Zeit schinden, indem du wirklich eine hohe Pose machst. Was natürlich recht fies gegen die anderen ist dann. Viel fieser ist, wenn du quer legst, dass die anderen nicht raufkommen. Du Oh musst ja. zuerst um die rumklettern. Aber es ist Kann man das eben einfach machen. Nein, random, das ist ob links oder rechts. Es kann natürlich sein, wenn du gerne gegen links sperrst, dass er rechts unten rauskommt. Das ist Ich meine, ich bin das ist bisher scheisse gleich. immer unten rechts gewesen. Als Beispiel. Okay, aber eingestellt wäre eigentlich random. Es funktioniert nicht so ganz, haben das also die letzte rausgefunden. Ja, es ist wahrscheinlich noch nicht so ganz entwickelt. Dort. Oder so. Nein, Also es bleibt er noch hängen. An die lieben Zuschauer, es gibt auch verschiedene Modis. Man kann zum Beispiel ein Schwert kämpfen. Oh Gott, da habe ich völlig auf den Deckel bekommen von dir. Dann kann man einen Coin Run machen, also Münzli sammeln. Schneller als die anderen. Was gibt's noch? Verschiedene Gravitationsmodis. Scheiße. Gut, Nimm's an, nimm's an, nimm's an. Nimm's an. Nein, Spanky. Immer das, was am meisten Spannweite hat. Ja. Beste dran. Ja, das war. Hopp. Schaffst du es noch? Go! Scheiße, Alle nein, raus. ich schaff's nicht. Ja, Ist doch vorbei. Oh, Spanky eliminated. Oh nein. Ja. Jetzt kommt noch David Chernobyl. Okay. Jetzt kommt der Ninja Turtle. Position. Der weg. Was ist das? Ein japanischer Panzerknocker? Der Ja, leuchtet im etwas Dunkeln. Männlichen, ja. Fukushima Panzerknochen. Ah. Hopp. What? Oh, wow. So, nachher so, hey, dann, hopp. Nachher so, nachher so, hopp. Ich finde der Heilige Schindermann. Hey, natürlich auch noch so ein bisschen gestört mit den Knöpfen. Ja, hab ich auch gehabt. Der noch so. Nein! Mit A aufschwingen. Ja, genau. Er muss das A zuerst noch finden. Ja, genau! Wir hätten wir können nicht helfen, weil bei uns wird auf WASD angezeigt. Ah, du ja mit WSD glaub ich spielen, oder nicht? Ja, ich tu mit WASD spielen. Du Ja, stimmt, ja immer Spanky A ist der, wo. Hopp. Zack. Ja, aber nicht nur so. Was willst du? weg. Schade, Ulu. Da kannst du schon noch mehr D. als das, hä? Go, go. W und S So. W und S lösen. Ja, bin dran, bin dran. Jetzt Und mit S zack, schwingen. schwing. Genau! Und Oh, jetzt sehr A. schön. Zack, zack. Du musst das Spanky rächen. Jetzt Dann noch Stay so, los, nein. Stay los, los. Ja, nein, was W ist da los, oben? Alter, W, schau dir mal den, S. schau dir mal den Stau an da. Was, ich will dich da neben dir? Okay, passt. Jetzt kommt auf uns, hä? Und Was ist denn Anulu auf dem Kopf? eliminiert. Hast du ein Fässer auf dem Kopf? So, das zweite Zeit, Jungs. Jetzt könnt ihr uns kommentieren, das ist doch auch schön. Poker, würde man sagen, es wäre ein Heads-up. Der Rosendo Voline. Hey. Also wenn ihr es für euch wollt einfacher machen könnt ihr sonst auch Dings einschalten, gell? Niedrigere Schwerkraft. Du kannst rauffliegen. Ja, Und ich hab schwierig. bisschen. Wäre noch lustig. Ein bisschen schwierig muss ja das sein, das Spiel. Ja, schon. Ja. Nein! Oh, schön gerettet. Das hat er übel ausgesehen. What a Aber man muss save, auch man. nicht, Luft kann man kaum steuern, wenn man keinen Kontakt zu irgendetwas hat. Ja. Hahaha. Hey! Hey, Nice! Oh, Achtung, Patschke. Ja, das wird Kann jetzt man hart auf sagen? Ja, der wird hart jetzt. Ja, auf dieser Seite ist es Hey. hart. Salto Mortale machen eigentlich in der Luft. Also Über die Körperhaltung will ich nicht reden. Grüezi Du wohl. willst dich selber reinigen, bist ein Ja, Kätzchen, gut, weißt dann du? oben. Wir sind gerade heute im Aufnehmen. Oh, Entschuldigung. Vergessen, Kanal zu wechseln. Heb dich. Ja, da bin ich jetzt ein Liesli. Auf die. Und Patschke. Entfalt dich, entfalt dich. Entfalt dich, das tut schon gut. Ah, die Seite ist hure schwierig. Oh, jetzt aber. Weil es da meinen noch bleibt, nicht meinen hängt, da, der Du Gelbkeit. hast schön einen Ja, schön blockiert. Ding in den Weg gelegt. Du. Oh. Noch der zweite, der rote ist ja von mir. Oh. Er schafft's eh. Ja, der schafft's noch. Hast du noch 20? Hab ich mir jetzt noch mit dem Fuß. Ja. Ich will da offen, ich will da offen. Oh, dann kannst du Oh, dich jetzt da kannst du schön strecken. machen. Nice, Mann. Wow. Ja, mal schauen, was der Sasa daraus macht. Aber wegen deiner Aussage Ui. vorher, dass das ein einmaliges Video ist, was meinst du, das könnte man öfters machen, wenn es den Leuten gefällt. Ja, vielleicht, ja. Genug Daumen hoch sie machen wir sehr gerne noch ein zweites. Also, wenn es euch gefällt, lasst davon mal schon voraus einen Daumen hoch da. Wir machen gerne noch mehrere Folgen, das ist lustig. Ja, macht Spaß, ja. Also ist ein Schneidersitz und dann. Ja, gell? Hey, oh, schön. Das ist ganz schön. Geht wieder. Oh, das längt da wieder, du. Hey, hey, hey. Die zwei, du. Wie hoch ist der Turm echt? Hoch. Oh, nice. Wow, Patschke. Ja. Go, go! Der Anfang hasse ich immer. Ja, der Ja, Anfang schon. ist Ja, also schwierig. die ersten zwei, drei Moves. Da habe ich wenigstens so eine Standardkombination, die relativ gut funktioniert, wenn ich es nicht gerade vermassle. Jetzt. Nein! Patschke macht spannend. Ich finde den Sound immer cool, wenn du Platsch. so einen Move machst. Dann einfach so. Ja, so ist es, so Platsch. Das Spiel ist köstlich. Ziehen, Patschke. Oh, das ist ein Zanulu-Hindernis. So nur hinter das. Was machen wir? Formel 1 oder wie? Ja, Ja. wirklich fast, ja. Das ist Der große Zanulu-Kurve da. Preis von Nulu. Heb dich! Doofes Männchen. Oh, jetzt aber, jetzt musst du langsam schauen. Nö, nö. Haha. Ja, nein, geht noch, hä? Oh, Aber es wird langsam knapp. Oh, nice, wow. Weißt du, der Nachteil, wenn du von der rechten Seite kommst, ist, du musst zuerst über die Geiss in der Ecke rein und dann raufkommen. Ja, das hat etwas. Aber denkt mal darüber nach, was denkt die Geiss? Das wette ich mir gar nicht Oh. überlegen. Wenn da kommt eine Horde Spinner und klettert dir auf die Hörner rauf und du sollst einfach still stehen bleiben. Jo. Ja. Ja, vielleicht findet sie das ja erregend. Elegant. Auf jeden Fall hat sie recht viel Kraft. Ja, weisst du, wie, Mann. Hopp. Oh. Warte schnell. Das ist jetzt wirklich. Ein richtiger Kunstschwung gewesen, da. Hey, der Turm, du. Wow. Noch 20 Sekunden, das kommt gut. Ja, locker. Jetzt geht er dort auf die Seite an. Denk Oh, nicht so nice. böse. Wow. So, Patzki, schaffst du das noch? Jetzt wird's spannend, hä? Jetzt wird's spannend, ja. Jetzt kann es jederzeit vermasselt werden. Hopp. Also auch flätiger kannst du ihn nicht mehr anlängen, den Cape. Ach, das ist mein Kollege, das ist meine erste Spielfigur gewesen. Ah, gut, ja. Hat das falsche Bein. Das gibt's ja nicht. Hopp. Sehr Wir haben gerade das Gnosch mit dem Körperteil. Oh, schön. Oh, sehr schön, ja. Ja. Oh. Apti. Dankeschön. Ja, das wird auch wieder länger. So. Ja. Ja, schön denke ich, so mehr zwei wieder. Ja. Ah, wir haben es aber auch schon lange nicht gespielt, muss man auch sagen. Ja, das stimmt, ja. Also macht Yoga. Ihr könntet ja Sportkommentatoren machen. Nein, übertreiben wollen wir es nicht. Ich meine, Was, wenn soll jetzt da einen auf Dani Langweiler machen, oder was? Ja, zum Beispiel. Der Sascha Ausrufer, oder wie heißt Der Sascha Ausrufer. Ich meine, es heißt ja Sports-like Experience, also. Stell dir vor, du hättest schon so einen Kommentator im Hintergrund, der die ganze Zeit auf Japanisch rumbrüllt oder so. Puh, das wäre aber noch lustig. Oder so ein Spanischer. Der Mexikaner. Ich will die Kräfte, die die Männer haben, ganz ehrlich. Ja, Unglaublich. da musst du fast neidisch werden. Oh. Gesundheit. Ja, Gesundheit. Hä? Gibt's nachher Oh. weiter. So, Ah. Oh. Jetzt Ich glaube, es mit kommt X. jetzt auf die letzten ein, zwei Runden oder so jetzt vielleicht. Ja, das haben wir vorhin schon gedacht. Ja, Dann kommen wir immer Geht weiter. so vier Runden oder so. Deckel doch mal, Also, heb die. Ah, ah, also Ja, oh, ja, jetzt passt. falsche Richtung gewesen. jetzt gar nicht etwa mal jemandem die Niederlage, weil so... Ui, Hä? was ist passiert? Ja. Das ist die Zeit aber jetzt recht heftig runtergegangen, du. Mensch, hä, ist die Zeit abgelaufen? Das kann doch gar nicht sein. Irgendetwas ist jetzt nicht gut gewesen. Patschke, bist du noch online? Ja, Hä, ich nein, bin da. Patschke ist rausgegangen. Bei uns bist du rausgefallen. Bist empty. Ah. Ja, Oh je. So eine Oh lange nein. Folge, so ein Abschluss. Ich tut mir Ja, leid. schade. Ah. Ja, Ich manchmal muss ja. jetzt trotzdem noch probieren, ob ich es offen schaffe bei mir. Es Ich ist halt- bin mir immer noch in der Runde. Es ist halt immer noch nur ein Spiel. Kaum. Darf man nicht böse sein. Kann auch passieren. Ich hoffe, es hat euch gleich gefallen bei dieser lustigen Runde hier im Mauser Friends. Wenn ihr noch weitere Folgen wollt schauen wollt, gebt mir einen Daumen hoch, dann machen wir noch mehr. Ich hoffe, ihr seid auch sonst bei einem Video wieder dabei. Macht's gut. Tschüss zusammen, Tschüss zusammen. euer Janulu. Tschüss.